Hallo meine Lieben, ich zeige euch, wie könnt ihr mit Jaggery und Puffed Reis, eine leckere Snack machen. Was könnt ihr mit Tee oder so Zwischenzeit essen? Das ist so lecker. Dafür brauchst du Puffed Reis. Und kannst du auch mehrere Ingredients reinmachen, zum Beispiel Sesam, das ist deine extra Wahl. Wenn du willst, machen rein, wenn nicht, dann auch nicht. Und dann Rosinen oder Mandeln, so. Und dann nimmst du einen Teller und machst du rein Alufolie und mit Butter schmieren, weil später wir brauchen diese alles Sachen in diese Teller reinmachen. Und Wasser kochen bringen und diese Jaggery in diese Wasser reingeben. 5, 6 Stück nimmst du und Wasser ein bisschen so und bis dann kochen, bis das hart ist. Das ist sehr, sehr lecker. Ich denke, das ist zu viel Wasser, ein bisschen weniger Wasser geben, besser. Und kochen, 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 bis das ist hart. Nicht so hart, aber wie eine bisschen so dicke Flüssigkeit. Nicht so, guck mal, das ist jetzt viel gekocht. Ich zeige euch gleich, wie muss sehen, weil später wir machen rein alles. Erstmal unsere Puffed Rice. Das kriegt ihr von einem pakistanischen oder indischen Laden. In Offenbach gibt es auch, in Heusenstamm gibt es auch, in Dreieich gibt es auch so Laden. Ja, guck mal, das ist jetzt so dick und Herd muss so low sein, ne? Nicht so warm. Jetzt wir haben Puffed Rice reingemacht und schnell jetzt nimmst du eine Löffel und dann schnell alles mischen. Das darf nicht schnell trocknen. Erstmal musst du alles so richtig, dass unsere Flüssigkeit so überall für jede Teil auf diese Puffed Rice. Und kannst du auch andere Sachen dann reinmachen. Diese Sachen kriegst du überall, ja. Ich denke, diese Jaggery und Puffed Rice vielleicht in dem Formhaus gibt es auch in Deutschland. Sonst gibt es überall jetzt indische oder pakistanische Geschäfte oder bei afghanischen Geschäften vielleicht gibt es auch. Ich denke, ja, gibt's. Das ist so gesund, weil es ist keine so viel Zucker drinne, keine Zucker drinne und könnt ihr so jeden Tag das essen. Das ist Low Calorie, deswegen keine Angst, das nimmt ihr zu. Weil ich selber esse jetzt keine so viel Süßigkeit oder Schokolade oder sowas. Weil in Lockdown wir müssen aufpassen, weil beim letzten Lockdown ich habe auch 10 Kilo zugenommen. Aber jetzt ich aufpasse auch, weil seit so 2 Monaten fast wir sitzen zu Hause und weiß nicht. Guck mal, das ist alles jetzt verteilt richtig und Sesam wir haben noch reingemacht und jetzt machen wir rein in diese Teller oder ein Blech, wo wir haben diese mit Öl schmiert, mit Butter könnt ihr auch schmieren, das alles reinmachen. Das gibt's auch fertig in Geschäfte, diese Snacks, aber manchmal ich habe das gekauft, aber ich habe so gemerkt, dass drinnen ist auch Sand bisschen. Ich denke, die machen nicht richtig sauber oder so. Deswegen besser, wenn so Kleinigkeit wir zu Hause machen alles. Weil das ist auch, geht so schnell. Das geht schnell, ja. Dann, wenn das wir haben gemacht, wir warten ein bisschen. Könnt ihr auch andere Form machen, zum Beispiel runde Form,
Plattform in kleine kleinschneiden oder so. Wie möchtet ihr? Es ist eure Wahl. Aber Geschmack ist so richtig lecker. Unvergesslich. Unvergesslich, ja. Und jetzt macht ihr raus. Es ist schon trocken und hart. Und wir schneiden das. Ja. So, wir haben das in Stückchen geschnitten und wir haben noch rundes Form gemacht. Das ist eure Entscheidung. Und ich wünsche euch viel Spaß damit, macht ihr das und später könnt ihr auch in Kommentare schreiben, wie war es, habt ihr probiert oder wenn habt ihr noch Fragen, könnt mir auch schreiben und ja, und wir auch zusammen alle beten, dass diese Pandemie, diese Coronavirus wird schnell weg alles und wieder wird alles in Ordnung. Wir dürfen wieder zu unserer Arbeit. Schönen Tag noch. Bleiben Sie gesund. Tschüss.